Du weißt meinen Namen nicht mehr, hm? War's gut für dich letzte Nacht? War okay. Nichts Besonderes. Hey, Erda. Du hast deine Socken in meinem Zimmer liegen lassen. Hab ich? Hey, Champ. Hi. Was ist letzte Nacht passiert? Mann, Adam, mir tut echt alles weh. Du bist schon auf? Emma, hatte ich letzte Nacht mit irgendjemandem in dieser Wohnung Sex? Nein, hattest du nicht. Und dann bin ich einfach auf deiner Couch eingeschlafen? Ja, du warst nackt und hast geweint. Magst du sie? Ich kann doch nicht mit meiner besten Freundin was anfangen. Hey, wir haben Sex. Ich weiß. Hattest du Sex mit Emma? Nein. Ja. Wow. Ich bin Ärztin. Ich arbeite 80 Stunden die Woche. Ich brauche jemanden, der um 2 Uhr nachts in meinem Bett liegt und mit dem ich morgens nicht frühstücken muss. Ich hasse Frühstücken. Gut. Emma schreibt, wo bist du? Du musst da was Cooles antworten. Sowas wie, wo ich bin? Vielleicht in deinem Höschen. Ja. Ja. Schreib das nicht. Vielleicht sollten wir ein paar Regeln aufstellen. Keine Lügen, keine Eifersucht. Gib mich nicht als Notfallkontakt an. Ich würde nicht kommen. Frag mich nie, wie ich deinen Körper finde. Geht klar. Wie soll ich mich denn auf meinen Porno konzentrieren bei all dem echten Sex um mich herum? Wahrscheinlich sollten wir nicht kuscheln. Ja, hat sich auch falsch angefühlt. Ich glaube, ich verlieb mich gerade. Das ist eine bescheuerte Idee. Du lebst doch den Traum eines jeden Mannes. Warum ihn jetzt kaputt machen? Ich mag dich sehr. Du findest immer diese perfekten Kerle und sagst dann, das funktioniert nie. Ich denke, Monogamie entspricht nicht der menschlichen Natur. Geh mit einer anderen in die Kiste. Das ist ein Scherz. Okay, ich rufe jedes Mädchen aus meinem Adressbuch an, bis eine Ja sagt und mit mir schläft. Darauf trinke ich. Diesen schrecklichen, selbstzerstörerischen Plan unterstützen wir zu 100%. Adam? Wer hätte gedacht, dass du so schnell so erfolgreich bist? Danke sehr. Geh mit mir aus. Nur ein Date. Oh, wieso können wir nicht einfach nur Sex haben? Du hast keine Chance gegen mich, du Zwerg. Du kämpfst wie ein Hamster.